Die völlig überarbeitete 2004er Version des Land Rover Freelander haben wir schon im Derwood Forest in England präsentiert. Gerade rechtzeitig zur trüben und kalten Jahreszeit, die uns sicher die nächsten Monate begleiten wird, ist er nach Österreich gekommen. Grund für uns, uns den sportlichsten Land Rover aller Zeiten einmal im Detail anzuschauen. Beim Land Rover Freelander 2004 hat sich wirklich viel getan, natürlich auch optisch. Wenn man ihn anschaut, eine komplett neu gestylte Frontpartie, die an die Formensprache der anderen Land Rover Modelle erinnert. Ganz klar hier zu sehen, hier wurde das Styling vom edlen Range Rover ausgeborgt. Aber natürlich auch technisch hat sich einiges getan. Es ist ein neu entwickeltes Sportfahrwerk eingebaut, das dem Freelander ein viel, viel agileres Handling vermittelt. Zwischen zwei Karosserievarianten, nämlich der dreitürigen und der fünftürigen Version und drei verschiedenen Motorenvarianten, kann man sich beim neuen Freelander 2004 entscheiden. Ein Dieselmotor, der 2 Liter TD4 Motor, ein Common Rail Diesel, der 112 PS leistet und ein wirklich feines Drehmoment von 260 Newtonmeter bereits bei 1750 Umdrehungen zur Verfügung stellt. Das ist geländewagentypisch, also wirklich viel Kraft von unten heraus. Das ist auch der Motor, der hier eingebaut ist. Für Leute, die lieber Benziner fahren, gibt es den 1,8 Liter Motor mit 117 PS bzw. als Topmotorisierung den 2,5 Liter V6 mit 177 PS. Was der Freelander im Gelände kann, die Kernkompetenz von Land Rover, die haben wir schon anlässlich des Tests in England im Derwood Forest gezeigt. Auch hier hat sich einiges getan. Der permanente Allradantrieb wurde überarbeitet und mit vielen feinen elektronischen Helferlines ausgestattet, zum Beispiel mit Traktionskontrolle und Bergabfahrhilfe. Rundherum ist der neue Freelander ein feiner und schicker Geländewagen, der durch das Land Rover-Logo emotional kaum zu übertreffen ist. Komfortabel, durchzugstark und fein abgestimmt ist die aktuelle Version des kleinen Landy für jeden Ausflug zu haben. Der Freelander 2004 ist der unbestrittene König unter den kompakten Offroadern. Sein permanenter Allradantrieb in Verbindung mit elektronischen Helferlines wie Bergabfahrhilfe und Traktionskontrolle machen den Freelander zum absolut zuverlässigen und robusten Partner abseits asphaltierter Straßen. Der Land Rover Freelander ist der Vertreter des kompakten SUV-Segments, der 1997 für einen wahren Hype im Segment gesorgt hat. Wer nun meint, Land Rover fahren ist ein teures Vergnügen, der hat zum Teil recht, wenn man Range Rover oder den Discovery denkt. Beim Freelander ist dem nicht so, denn Freelander fahren kann man in der dreitürigen 1,8 Liter Version bereits ab 25.900 Euro. Möchte man es ein bisschen größer haben, so wie wir hier mit der fünftürigen Version und dazu den starken 2 Liter TD4 Motor, dann muss man rund 30.000 Euro dafür berappen. Und das ist angesichts des feinen Gesamtpakets und der Kernkompetenz, nämlich den Offroad-Eigenschaften, die der Freelander bietet, ein wirklich fairer Preis. Anders als andere Produkte im Segment geht der Freelander keine Kompromisse ein. Die Radaufhängungen, Federn und Dämpfer sind überdimensioniert. Jedenfalls so konzipiert, als würde man ständig nur im Wasser oder schlüpfrigen Steigungen unterwegs sein. Das hat klarerweise Einfluss auf die Zuverlässigkeit und Langlebigkeit einzelner Teile und des gesamten Produktes an sich. Denn egal welchen Ausflug man hinter sich hat, verbogen oder ausgemergelt ist nach einem Offroad-Abenteuer nichts. Hier spielt der Freelander das ganze technische Know-how der Land Rover-Entwickler aus, die seit Jahrzehnten die Standards im Offroad-Bereich vorgeben. And though you can watch me strive.